Kleine, also nicht Spoiler vorneweg, aber kleine Warnung vor Spoiler. Falls ihr das Game noch nicht gespielt habt oder vorher, also, oder noch nicht so weit seid wie ich und noch vorhabt, es zu spielen und noch vorhabt, weiterzumachen, es könnte sein, dass ihr eventuell gespoilert werdet, weil ich bin in der Main Story schon relativ weit. Ich habe die vier Haupttempel gemacht und bin dann schon weiter, bin auch schon im Schloss gewesen. Also es könnte sein, dass ihr Sachen seht, die euch spoilern. Das schaut ihr natürlich auf eigene Verantwortung, ob es so ist. He? Also. Also egal, ich schaue auch Let's Plays, auch wenn ich es noch nicht habe. Okay, super. Dann tun wir doch jetzt fortsetzen. Ich bin im Wald von der Krogs gewesen. Warum? Was habe ich? Ah, ich glaube, ich weiss, was ich dort wollte. Ja, ich glaube, ich bin nämlich gerade dran, das Game so ein bisschen zu vervollständigen. Ich tue euch kurz ein bisschen zeigen, was ich alles so schon gemacht habe. Also, wir gehen heute schnell über die Map drüber, wir gehen heute schnell über den Questlog drüber, einfach, dass ihr so ein bisschen eine Übersicht habt, wo sie ungefähr so stehen. Und ja, ich habe da die wunderbare Krog-Maske. Oh, ich liebe das Soundteil. Resiel, hey, merci viel, viel mal. Oh mein Gott, für die Resub. Danke vielmal. Mega lieb. Dankeschön. So, ja, dann können wir jetzt doch noch umso energiereicher ins Game starten. Also ihr seht, ich habe schon relativ viel Herzli. Meine Ausdauer hat drei Kreisli. Wenn wir uns die Map anschauen, dann habe ich schon relativ viele Schreine. Ich habe noch nicht ganz alle Schreine, aber ihr seht, die da hier, das sind alles noch, also die Symbole hier, das sind alles Schreine, wo mir noch fehlen, die ich noch machen muss. Viel hat es nicht mehr, vielleicht noch, was sind das, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ja, 10 Schreine fehlen mir, glaube ich, noch. Genau, darum bin ich auch hier im Dings, in der Krogs im Wald inne. Und ah, da oben habe ich noch einen noch nicht beendet. Aha, den müssen wir auch noch machen. Also noch 11 Schreine fehlen mir. Gut. Warum weiss ich das? Dass mir hier ein Schrein fehlt? Ganz einfach. Ich habe die ganze Unterwelt aufgedeckt und die wunderbaren Wurzeln, da die Leuchtsamen, die sind überall da, wo auch ein Schrein ist. Und darum weiss ich, dass hier zum Beispiel noch ein Schrein ist, den ich noch nicht gemacht habe. Und hier ist, das habe ich jetzt nicht markiert, weil dort ist einfach das Labyrinth, von dem her ist das logisch. Genau. So sieht es aus. Also, die Unterwelt, der Untergrund ist komplett aufgedeckt. Das war ein Bütz, sag ich's. Das war ein Bütz. Aber sehr spannend. Ich mag den Untergrund. Ich finde den sehr interessant, sehr mystisch. Ich finde den toll. Ja. Was bekommt man schon wieder für alle Schreine? Man kommt etwas über. Ich glaube, eine Maske. Aber mehr weiß ich nicht. Ich habe mich da auch nicht gross informiert, ehrlich gesagt. Hier im Obergrund, hätte ich fast gesagt, im Himmel oben, da hat es auch ein paar Schreine, da bin ich auch noch nicht ganz fertig. Den hier habe ich zum Beispiel auch noch nicht gemacht. Ich bin ziemlich überzeugt, dass da sicher auch noch der ein oder andere Schrein auf uns wartet. Da muss ich dann noch suchen. Aber jetzt bin ich zuerst mal hier. Dann Tagebuch, genau. Da bei der Hauptstory, hier habe ich schon, also bei den also die Episoden, ich habe zwei Episoden offen. Alles andere habe ich abgeschlossen soweit. Das ist eigentlich schon ziemlich viel. Schreinquests haben wir natürlich auch wieder jede Menge, da habe ich keine mehr offen. Dann habe ich hier ein paar Nebenaufgaben noch, vier offen und alles andere habe ich aber schon abgeschlossen. Und ja, es sind viele. So, die Erinnerungen sollten, glaube ich, vollzählig sein, wenn ich es recht habe. Ja, Erinnerungen sind vollzählig, habe ich alles. Also ja, ich würde behaupten, ich bin relativ weit im Game, habe schon recht viel können machen. Trotzdem bin ich natürlich voll erpicht darauf, noch ja, Alles andere zu machen. Ich habe bis jetzt noch nicht wirklich ein Lösungsbuch oder irgendwelche Lösungen im Internet oder so nachgeschaut oder mir irgendwie la spoilern oder irgendwie gefunden, so, hey, du musst unbedingt dort her. Also alles, was ich habe, alles, was ich gemacht habe, bin ich effektiv selber auch drüber gestoggelt. Auch die ganzen Skins und so weiter. Ich habe relativ viele Skins, müssen wir mal schauen, das ist voll cool. Das ist echt lässig, was man da alles kann haben. Also ein paar Sachen kannst du natürlich kaufen, sehr viel findest du im Untergrund. Im Untergrund habe ich jetzt aber sehr viele Sachen noch nicht gefunden. Aber ja, das eine nach dem anderen, oder? Ich habe da schon Midnas Krone, eben, ich habe da eine Crocs-Maske. Yes, das da hier finde ich auch ganz toll. Das Geistergewand, das finde ich auch ganz cool. Oder natürlich das da hier mit dem Miasma-Schutz. Da hat man drei Herzchen plus. Hier ist noch, das sind Kleider, die man bekommt bei den Prüfungen, wo man sich durch den Himmel kann schweben kann, also durch den Himmel kann stürzen. Und ja, das, was man kann kaufen kann, das habe ich natürlich gekauft. Upgraded habe ich noch nicht wirklich viel, wo ich eh meistens das Outfit anhabe, wo mir das einfach irgendwie am besten gefällt. Und ja, Dings, Batterien habe ich auch schon relativ viel. Genau, und jetzt bin ich am Überlegen, was ich genau hätte machen wollte. Ich glaube, ich habe mit dem hier geredet. Was, sicher kühler als an der Oberfläche. Ja, das definitiv, ja. Also es kommt darauf an, wo du bist. In Dings, in Hebra hier, das ist natürlich, das ist alles Schneegebiet, dort ist es arschkalt, also dort würde ich nicht unbedingt her. Und auch hier in Ranelle auf dem Berg oben, dort ist es auch arschkalt, also von dem her, ja. Dort darfst du auf gar keinen Fall auf Eldin über, wo dort ist Lava. Dort ist heiß. Genau. Eieiei. Also 100% heisst ja auch alle Upgrade. Ja, natürlich. Ich habe nichts gesagt von 100%, Amaloni. Ich habe nie etwas gesagt von 100%, weil schon allein die 999 Crocs suchen, ich weiß nicht, ob ich mir das antun will. Ich habe nämlich noch nicht einmal 100. Also von dem her, ja. Ich habe sie auf der Map immer mal ein bisschen markiert, wenn ich dran vorbeigelaufen bin. Aber ja, ich habe ehrlich gesagt auch nicht so wirklich Lust, die zu machen. Ja, darum, ja, das schiesst mich ein bisschen an, muss ich wirklich zugeben. Crocs sind so ein bisschen, yikes, ja. Sie sind 999 oder 1000. Also bei Breath of the Wild waren es 999 gewesen. Sehr gut möglich, dass es auch wieder 999 war, aber ob jetzt einer mehr oder weniger, ich glaube, auf das kommt es auch nicht drauf an. So, ich rede jetzt mal mit dem Dude hier. Ich möchte dich um einen Gefallen bitten. Es gibt einige Krogs, die Sorgen haben. Oh. Folge Lichten wie diesem dort. Da findest du Krogs, denen etwas auf dem Herzen liegt. Bitte hör dich doch an, was sie zu sagen haben. Genau, das habe ich machen, darum ich hier bleiben stecken. Dann gehen wir nämlich hier entlang. Es tönt für mich so ein bisschen, vor allem auch wenn ich schaue, Dings, es ist irgendwie der gleiche Pfad, habe ich das Gefühl, wie bei Breath of the Wild, wo wir da die verschiedenen Dinge haben müssen machen. Da die Heldenprüfungen. Oh, die sind überall. Das Bannschrein in der Nähe. Da bist aber auch einer. Ah, die hauen aber alle ab, okay. Da, Zutritt verboten. So, schon gedacht. He? In Breath of the Wild war es doch 900 gewesen. Nein, ich habe gemeint 999. Hey, du da, du kannst dort nicht weiter. Ah, du bist ein Hylianer und kein Krog. Dann gibt es auch keinen Grund, dich aufzuhalten. Eine Sache wäre da allerdings, die mir schon länger Kopfzerbrechen bereitet. Vielleicht kannst du mir weiterhelfen. Im Wald der Krogs ist vor kurzem eine ganz ähnliche Ruine aufgetaucht, aber ohne dieses runde grünliche Etwas. Also ohne das Portal wahrscheinlich. Und plötzlich, als ich mich gerade auf den Heimweg machen wollte, stürmten Horden von Monstern heraus. Baummonster, Knochenmonster, alle möglichen Sorten. Deshalb bin ich hier, um die Krogs vor der Gefahr zu warnen. Aber du bist Hylianer, du kannst gut auf dich selbst aufpassen. Sei trotzdem vorsichtig, hörst du? Die Blumen markieren übrigens den Weg und sollen verhindern, dass du dich verläufst. Also auf keinen Fall pflücken. Oh jö. Also die Blümchen hier. Also, dann gehen wir dem doch mal nachher. Schauen wir doch mal, was die von uns wollen. Also sie weisen uns den Weg. Da hat es auch schon die ersten Monster. Ja, ah, die Bäume haben wir auch schon. Uah! Scheiß Bäume, ich hasse die. Also wirklich, Moment, ich muss schnell das Schwert vorholen. Mein Master Sword ist on the edge of breaking, aber das ist okay. So. Alles mal einsammeln. Ah, jetzt ist es dead. Ah ja. Das nehmen wir. Wir nehmen das da. Ah, nein, das ist, glaube ich, das Doppelte, oder? Ja. Ich hasse die grossen Breitschwerter, mit denen ist man immer so, wie sagt man, so langsam, so, ah, weiss nicht, ich finde es auch nicht cool. Mal schnell schauen, ich habe gar nicht mehr Schlaues an Waffen. Das da hier? Ja, nein, nehmen das, das ist gut. Da zerbricht zwar auch gleich, aber das ist okay. Ah, warte, kann ich es mitnehmen? Nein, die Waffentasche ist voll. Und ja, das Schönste ist natürlich, wenn man alle Dings schon gemacht hat, sag ich jetzt mal. Ey, der Baum. Alle Tempel schon gemacht hat. Eigentlich muss man nicht mal mehr kämpfen. Eigentlich muss man gar nichts mehr machen. Ausser wenn die natürlich mal wieder unfähig sind, weil sie nicht genau wissen, wie man einen Baum tötet. Aber das kann man einem auch nicht übel nehmen, weil eigentlich sind ja Bäume nicht wirklich, oh shit. Wie soll ich sagen? Bäume ist ja nicht etwas, was man normalerweise muss töten muss. Also von dem her. Dann nehmen wir noch mit. Eigentlich könnte ich mal noch ein paar von meinen Waffen upgraden. Google sagt 900, wirklich? 900 Krogs. Ich habe mir gemeint 999. Ich habe gehört, in Tears of the Kingdom sind es 1000. Ja, schwerfällig. Danke, Resil. Genau das habe ich gesucht. Schwerfällig, true. Ja, das Wort habe ich gesucht. Also von denen habe ich hure viel. Die habe ich auch immer ganz gerne. Irgendwie. Die sind so einigermaßen stark. Ah, das ist schon. Jetzt muss ich überlegen, wo. Da hier nehmen wir noch dran. Die sind super. Ja, die sind toll. Das da hier. Ja, das ist okay. Machen wir auch. Gut. Also, den Blümchen müssen wir folgen. Hier jetzt noch mehr Blümchen. Also theoretisch können wir wahrscheinlich auch einfach durchlaufen, oder? Aber ich glaube, irgendwann stehe ich allein da. Und die anderen sich, also meine Kumpanen und Kumpaninnen lassen aufhalten. Ah nein, doch nicht. Hä? Wo ist das nächste Blümchen? Ah, dort hinten. Und da ist auch schon der Schrein. Nice. Gut. Ja, grüezi wohl. Oh no. Es gibt kein Giveaway. Hallo? Keine Giveaways im Moment. Das ist nicht aktiv. No. No. Es gibt nichts zu gewinnen. Nein, vergiss es. Es gibt nichts zu gewinnen. Nein, jetzt das auch noch. Ach nö. Ah, die Quests habe ich nicht gern. Aber ja, da sind wieder Blümchen. Von dem her ist es okay, I guess. Ah, das ist ein Iwarok. Ich sehe es jetzt schon. Okay, Moment. Ich muss ja auch gleich etwas für einen. Das ist auch ein Ei. Ah, das ist ein Einhänder. Okay, dann nehmen wir. Wir nehmen den. Den gefriert nämlich. Muhahaha. Wie? Mal schnell schauen. So. Ja gut, lang lebt er eh nicht. So. Gut, er ist tot. Das wär schon gewesen. Ja gut, hat ein bisschen weniger lange gedauert als befürchtet. Lalalala. Der Vorteil, wenn man schon relativ weit ist im Game. Ich hatte da doch noch das. Okay, Moment, jetzt habe ich langsam, glaub ich, nichts mehr. Ist das schon? Das ist schon. Da ist, glaube ich, schon etwas oben drauf. Man kann die Herzchen eben leider nicht mitnehmen. Aber ich tue sie in dem Fall doch einfach mal mit dem kombinieren. Ja gut, dann nehmen wir den. Und laufen zurück. Dip, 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 dip. Das habe ich eh schon abgestaubt. Ja, fair. Das hast du schon. Ist es übrigens auch gekommen, eigentlich? Hat das alles funktioniert? Dann gib es mir. Genau, I will erase it. Genau. So. Dann haben wir das hier platziert. Dir, dem Darbringer des Kristalls, schenken wir ein Licht, das die Finsternis bannt. Nice. Nice. Ich finde das mega cool irgendwie. Und irgendwie nervt es mich jedes Mal, wenn ich so einen Stein muss zusammensammeln muss. Manchmal sind die noch tricky. Manchmal liegen sie nicht 5 Meter nebendran und werden von einem schwachen Iwarok beschützt. Manchmal musst du auch wirklich dir etwas einfallen. Hey. Gestern ist es auch sehr gut, auch mit dem netten Briefli. Sehr schön, das freut mich doch. Wunderbar. Ich streame von daheim aus, ja. Am Mittwoch, am Montag sind wir abends im Büro, in unserem Streaming-Studio. Und sonst sind wir aber auch daheim am Streamen. Klasse, du hast dafür gesorgt, dass ich wieder herkommen konnte. Um ehrlich zu sein, bin ich dir heimlich gefolgt. Ich hatte etwas Angst vor Monstern, aber dank dir war das letztlich kein Problem. Aber irgendwie sah das hier doch vorher anders aus. Wer hat denn diesen riesen Felsen weggeräumt? Seltsam. Also der Iwarok, jö. Herzig. So cute. Ja, genau, also wir sind zwar ausgerüstet im Twitch-Studio, dass wir auch von daheim aus können streamen, dass wir auch vom Studio aus können streamen. Aber ja, also Gaming tun wir meistens von daheim. Also der Troy, wenn er Gaming streamt, ist er daheim. Also er ist ja auch daheim, wenn er Dings macht. Tech Talk. Und ich bin auch daheim. Der Nico ist aber auch daheim, wenn wir Dings haben. Wie sagt man? Above Crit Loot, also unser Podcast. Genau, ich bin dann aber auch im Büro. Hey Flöru! Nein, es gibt keine Tastatur zu gewinnen. Die Tastatur ist noch vor dem Mäntig. Sorry. Die Tastatur ist noch vom Mäntig. Ich habe das Giveaway, den Command wieder deaktiviert. Der war noch drin gewesen. Nein, überhaupt nicht fies. Also wir haben noch Giveaways. Wir haben tatsächlich auch noch eine Tastatur. Nicht die gleiche, aber wir haben noch eine. Heisst also, demnächst wird es so oder so mal wieder eine Tastatur zu gewinnen geben. Der Streamlab-Bot kann nichts dafür, Flöru, wenn ich vergesse, den Command zu deaktivieren. Das geht auf meine Kappe. So. Gut. Haben wir ein Segenslicht mehr. Oh ja, ich sollte mal wieder upgraden. Im Moment habe ich immer so viele neue Segenslichter, dass ich gar nicht mehr nachkomme mit Upgrades machen. Bin ich wieder dabei, meine Frau braucht auch eine. Okay, sehr gut. Könnt ihr dann tauschen, die nächste Mal hast du nämlich eine schwarze. Kannst du deiner Frau die weiss geben. Sehr gut. Ich glaube, der Wald, den müssen wir gar nicht weiter auskundschaften. Wir werden sonst rausgekickt. Und darum tue ich mich jetzt ein bisschen hierher zurückporten. Genau. So. Hat sie auch schon gesagt. Ah, schon gedacht. Da oben sehen wir es. Ich habe 127 Schreine und 120 von den Wurzeln und 95 Krux. Genau. Genau. Perfekt. Lass uns mal eine Chance, Resi. Ja, genau. Lass mal den anderen eine Chance, gell? Gewinnt bitte nicht immer, hallo? Genau, also das war der erste. Die zweite ist echt wo? Da ist noch eine. Ah nein, das ist der gleiche. Das ist der gleiche. Dort ist einer. Dann gehen wir mal dort durch. Ich nehme mal an, das ist einfach Das sind einfach die Schrein-Quests. Ah, das Mal müssen wir ihn von Anfang an mitnehmen. Okay, das ist auch nicht schlecht. So hübsch. Wrestler auf Blacklist setzen? Nee, er hat das einmal gewonnen, hallo? Er ist so grün, findest du nicht auch? Ich bin ein echter Glückspilz. Was gib ihn mir? Wie? Du willst meinen Stein? Nix da, den hab ich gefunden. Ich könnte mir aber vorstellen, ihn dir zu überlassen. Vorausgesetzt, du hilfst mir bei einer kleinen Sache. Okay. Ah, wusste ich doch. Du bist bestechlich. Wow. Also schön, spitz deine Lauscher. Es geht um Goldäpfel. Ein schöner Stein mag vielleicht Futter für die Seele sein, aber ein grummelnder Bauch lässt sich damit nicht besänftigen. Bring mir fünf Goldäpfel gegen den Hunger, dann sollst du mein wunderhübsches Steinchen haben. Folge einfach diesem Pfad hier und geh immer weiter. Irgendwann kommst du zu einer großen Moorlandschaft, die Mido-Sumpf genannt wird. Such dort an der Nordseite, da findest du Bäume, die leckere Goldäpfel tragen. In letzter Zeit waren da allerdings immer mehr Monster unterwegs, so leicht kann man die Äpfel also nicht pflücken gehen. Außerdem ist das Moor im wahrsten Sinne des Wortes bodenlos. Wer dort hineinfällt, um den ist's geschehen. Sei vorsichtig. Ja, ich habe schon fünf Goldäpfel, tatsächlich. Also hier, nimm sie. Fünf leckere Goldäpfel für mich und ein hübscher Stein für dich, wie versprochen. Yay. Goldäpfel sind tatsächlich gar nicht so selten. Also viel seltener als normale Äpfel. Ja, jetzt noch zwei. Super. Naja, ist okay. Ja. Nehmen wir den Kristall und bringen ihn zurück, wo er hergehört. Ich glaube, viermal mitgemacht und Troy auch noch. Immer Pech gehabt. Ja, eben. Einmal mal lässt er ihn, einmal mal gewinnt er und dann lässt ihm, also die gönnen es ihm einfach nicht, dem Resi. Das ist schon ein bisschen fies. Findet ihr nicht auch? So, und jetzt müssen wir natürlich den Lichter folgen. Sonst dürfen wir von vorne anfangen. Ich könnte bitte aufhören, alles anzuzünden. Nein, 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 nein. Oh. Ja, ist gut. Ja. Wow, alles brennt. Hey. Unglaublich. Wo ist mein Stein? Dann ist das Stein. Der brennt sogar auch. Hey. Und den könnte ich noch nehmen. Komm. Ah, was? Das ist jetzt stumpf. Are you kidding me? Warum ist das jetzt stumpf? Warte, das brennt. Hier, nimm das. So. Wie er rumtänzelt. Lol. Okay, das ist sehr gut. Was haben wir hier? Ah, Krockswedel. Oh nein, ich will kein Krockswedel. Das braucht man nur viel Platz. Ah, der Modi braucht keinen Platz mehr, stimmt. Gut, also, wo ist jetzt mein Stein? Da ist mein Stein. Aber wir müssen rundum. He? Ah, ja, komm hier. Brenn! Ja, da nehmen wir noch mit. Oh, es hat ein Feuerchen gegeben. Auch nicht schlecht. Wo ist jetzt mein Stein? Da. Er ruckelt weg. No, bleib hier. No. Hey. Halt. Nein, wie gemein. Aber ja, da laufen. Können wir hier durchlaufen? Das hat doch eigentlich schon gegeben, oder? Ja. Gut. Gut. Schon mal sagen, hey, darf doch nicht wahr sein. Oh. Genug Leben hast du ja. Ja, natürlich habe ich genug Leben. Aber ich will ja das Leben nicht verlieren, auch wenn ich genug habe. Weißt du, was ich meine? Oh. Was? Was hast du, meinst? Highway. Weißt du, was meinst du? Ich auch, aber ja. Was meinst du damit? Ui! Gladiator! Danke vielmals für die Follow. Herzlich willkommen bei uns auf dem Channel von Brack.ch. Wir streamen regelmässig, also mehrmals in der Woche. Also eigentlich eher unregelmässig. Jeden zweiten Montag. Ab und zum Dienstag. Jetzt gibt es aber, oh ja, das muss ich euch auch noch erzählen, jetzt gibt es aber am Dienstag keine Streams mehr vorübergehend. Am Mittwoch und am Freitagnachmittag. Also auch nicht immer. Aber ja, herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Was der Stey sagt, auf Wiederschauen und reingehauen. Ja, das ist gemein. So, ich skippe das jetzt. Das geht mir schon zu lang. Points habe ich gemeint. Points hast du genug? Oder nicht? Oder wie? Heartless! Hey, wie geht's dir? Alles gut bei dir? So. Ich finde die Raurus Segenschreine voll chillig. Also du musst auch ein etwas machen, damit du sie überhaupt hast. Also die Quest ist wie nicht im Schrein drin, sondern außen nachher. Aber es ist so geil, dass du dann nicht nochmal innen nachher wirklich einen Schrein hast, wo du nochmal tausend Sachen musst machen. So. Ah ja, stimmt, die werden ja sowieso wieder aufgefüllt. Fair. Geile Stücke dann, ja, super, gell? Ah, so gut. So, also. Jetzt haben wir 128 Schreine. Und natürlich porten wir uns jetzt wieder zurück. So, und machen dann noch den dritten. Einen haben wir noch. Ah, spielt jemand von euch auch Zelda? Also Tears of the Kingdom? Hat es jemand von euch gespielt oder wollt ihr es noch spielen? So, jetzt muss ich jetzt schauen, der nächste sollte eigentlich auf dieser Seite eher sein. He? So gegen hier. Ja, tipptopp. Haben wir den auch schon. Also haben wir den Pfad mal gefunden. Tomatchen neu einpacken. Was steht hier drauf? Hinweis von Markus. Dieser Baum ist etwas Besonderes. Ich habe es so eingerichtet, dass man den Wald verlässt, wenn man in seinen Mund steigt. Hihi. Okay. Spannend. Das würde ich jetzt gerne ausprobieren, bitte. Wir können uns ja porten, das ist ja kein Problem. Werden wir jetzt aus dem Wald rausgeschossen? Tatsächlich? Wir sind ganz am Anfang. So geil. Das kann ich löschen. Das kann ich auch löschen. Wie witzig. Okay. Habe ich gar nicht gewusst. Naja, nicht so. Was hat gestern eine Freundin klar gemacht, dass sie in der Friendzone gelandet ist bei mir und fühle mich nicht so gut dabei. Ja gut, wer fühlt sich schon gut, wenn er jemandem muss einen Korb geben muss? Ganz normal, dass man sich da nicht super fühlt. Aber du hast es richtig gemacht, wirklich. Ich finde, du hast es gut gemacht. Man muss sich selber ja treu bleiben. So, jetzt muss ich aber gleich schauen, also warum zeigt es hier einen Wald, also einen Weg an, wenn wir ja eigentlich in die andere Richtung müssen. Oder ist hier gar nicht mehr? Können wir hier einfach rundum? Ich glaube, hier können wir einfach um ein Ding herum. Ah, okay, fair. Gut, es ist gar kein Weg. Wir können einfach einmal um einen Dekobaum herumlaufen. Das ist auch okay. Schön, dann haben wir das auch mal gemacht. Das ist doch gut. Einmal um einen Dekobaum herumgelaufen sein, das muss, glaube ich, jeder mal gemacht haben. Oh, von hier aus sieht man das Schloss. So, es fehlt uns noch der dritte Weg. Das ist nicht der, den haben wir ja schon gemacht. Da hinten ist er. Ah, Spurkröte einpacken. So. Da hier, oder? Nein. Hä? Wo sind die Lampions? Also die Böhnli. Wo sind die? Ist es doch das? Aber das habe ich doch schon gemacht. Ah nein, das war ein anderer Weg, oder? Ja, das war ein anderer Weg. Ich sollte mal hingehen. So, genau, das haben wir nicht gemacht. Ich war eine Weile nicht da. Also sollte ich vielleicht mal hin, nur um nach dem Rechten zu sehen. Also woher so genau? Was meint der Russell? Ich bin leider voll am Final Fantasy 16 Diablo 4. Vielleicht fange ich das mal an, wenn ich in Rente gehe. Ja gut. Bis dann sind sicher noch fünf andere Zeldas rausgekommen. Also ich hoffe es zumindest. Richtig und wichtig muss ich leider auch immer wieder machen. Ah, die Leute in die Friendzone verweisen. Du Arme. Du Arme, Nico, nein, ich habe so viel Mitleid mit dir. Na, zu meinem ganz besonderen Ort. Den darf Markus betreten, sonst nur Markus betreten, sonst keiner. Es gibt mitten im Wald eine Lichtung und mitten auf der Lichtung ist ein grüner Wirbel. Außerdem kann man von dort aus eine Insel am Himmel sehen. Deshalb ist das Markus Lieblingsort. Oh, aber der Ort ist von verlorenen Nebel erfüllt, also eingehüllt. Nur Krogs können sich darin bewegen, sonst niemand. Deshalb kann ich dich leider nicht mitnehmen. Aber ich kann dir genau sagen, wo der Ort ist. Zeig mir deine Karte, ja? Oh no, das heißt, wir müssen es selber suchen. Oh. Da. Ja, danke, das hätte ich selber auch herausfinden. Von da aus siehst du die Insel am Himmel. Ob du wohl auch von der Insel aus in den Wald sehen könntest? Mal schauen. Das nimmt mich gleich Wunder. Oh, okay, da ist schon finito. Wow, okay. Ja, ist gut, chill, chill. Okay, krass. Das heisst, wir müssen effektiv in den Himmel rauf für das. Ist gut, dann porten wir uns daher. Und dann fliegen wir halt runter. Ja, dann ist das halt so. Das Wochenende kann ich endlich wieder Final Fantasy 16 streamen und gamen. Ich habe 2 Wochen keine Zeit dafür. Oh je, du Arme. Ja, manchmal ist es wirklich geil, wenn man so keine Zeit hat zum Gamen. Das ist irgendwie gleich auch verdammt sad. So, jetzt muss ich hier schnell das da hier, einfach damit wir einen besseren Anhaltspunkt haben, wo ich muss landen muss. Oh, da ist noch so ein Glöckchen. Fleckchen. So, also. Kommt man? Ja, voll. Ja, perfekt. Oh, wow. Kriegt es mich auf die Distanz so raus? Lass mich sich mal fallen. Hui! Okay, ich bin angekommen. Scheint funktioniert zu haben. Sehr geil. So. Also ich habe ja Interesse gehabt. Was? Ah, was? Ah, du hast Interesse gehabt an ihr? Oh wow. Aber du bist durch ihre Mauern nicht durchgekommen. Und du hast alles versucht und ein halbes Jahr lang. Und jetzt machst du nicht mehr. Okay, ja gut. Das kann ich aber nicht mehr durch echt nachvollziehen, dass du jetzt keinen Bock mehr hast. Ja. Du, sonst noch ein bisschen warten, noch ein bisschen abwarten. Was nicht ist, kann ja noch werden. He? Von dem her. Was vor der Direct? Was soll ich das Jahr Neues spielen? Nach der Direct? Wie soll ich das alles spielen? Es hat ein bisschen etwas, gell? Oh shit, ja, genau. Lass einfach die Kiste stehen. Oh, also manchmal. Konstruktbogen. Okay, ja, das ist gut. Mir fehlt noch ein Bogen. Gut. Nur Arbeit im Weg sein. Oh, doof. Egal wie hoch und stark die Mauern sind, sie halten nicht für die Ewigkeit. Eren Jäger. Ja, true! Oh mein Gott, das ist sehr, sehr gut. Das ist tatsächlich ein sehr passender Spruch irgendwie auch gerade in diesem Moment. So. Also, jetzt haben wir die drei Schreine. Das ist jetzt schneller gegangen, als ich erwartet habe, tatsächlich. Das ist gut. Jetzt haben wir schon 129 Schreine. Nice. Sehr, sehr gut. Ah, der Krog. Hoi. Hi, Kleine. Na, so was. Obwohl du kein Krog bist, hast du es hierher geschafft. Diesen ganz besonderen Ort habe ich, Markus, entdeckt. Ich komme hier öfter alleine her, aber ich hätte nie erwartet, dass ich hier mal jemanden treffe. Ja, siehst du jetzt, hä? So, was haben wir noch mit? Aber es ist schon irgendwie trostlos hier, hä? Ja, darum gehen wir jetzt wieder. Also, gut. Die drei habe ich auch gemacht. Dann gehen wir jetzt eher so ein bisschen in diese Gefilde, würde ich meinen. Hier ist einer, den porte ich mal daher. Wir machen jetzt auch Schreine, einfach, dass ihr es wisst. Weiss ich grad nicht mehr. Das Letzte, was ich mich mal erinnern kann, ist, dass dort gespielt habe, wo ich den Hugo haben müssen besiegen. Der Name Hugo für so Endboss ist schon lustig. Ja gut, Bruno wäre noch besser. Bruno! Oh, da hat viel Äpfel. Sicher eine Falle. Ja. I knew it. So. Wir müssen aber sowieso. Ich muss schnell raus. Schnell schauen. Also da muss ich her. Oh, das ist ein ganz anderer Ort. Okay. Einfach so, dass ich dann einen Anhaltspunkt habe. Und ja, ich mache sehr viel zu Fuß. Einfach, dass ihr das schon mal wisst. Ey, die hure Dings, immer die Wasserbubble, die geht mir so auf den Sender. Ich weiss, ich könnte ihn wegmachen, aber er killt Gegner für mich. Das ist praktisch. Er ist useful, darum lasse ich ihn. Im Soundtrack von denen hört man einen Morsecode, der SOS bedeutet. Oha, krass. Ah, da ist er. Oh, er ist nicht mal versteckt oder so. Aber natürlich müssen wir ein Dings suchen. Ein Stein! Wer hätte es gedacht? Und ein Rumi haben wir auch. Ein Rumi haben wir auch noch. Okay. Gut, wir mal aktivieren. Mal schauen, wo der Stein ist. Das ist na gut. Bitte verwende ein Werkzeug nicht, um irgendwas kaputt zu machen. Hey, was? Was, Breath of the Wild Titanen sind schon gruselig. Was? Die sind doch nicht gruselig. Wie kommst du auf das? Es gibt einen Grund, warum es die Mauern gibt. Ja, fair. Was, vielleicht habe ich nicht das richtige Werkzeug, die Mauern zu durchbrechen. Naja, sie wird schon den richtigen finden, was sie durchbricht. Du, gewisse Leute brauchen einfach ein bisschen länger, um ihre Mauern zu öffnen. Weißt du, was ich meine? Aber ja, entweder man lässt sich, also man nimmt sich die Zeit und wartet, oder man, das muss man für sich selber entscheiden, ja. Meine zwei letzten Nachrichten gehören zusammen. Als Breath of the Wild Titanen sind gruselig. Im Soundtrack von denen hört man einen Morse-Code, der SOS bedeutet. Ach so! Okay, I see. Ja, ja, das ist weird. Also das kann ich verstehen, das ist schon ein bisschen gruselig. Hey, warte. Pff, das ist 5, okay, ja, ist gut. Übrigens, die Höhle von denen gefunden. Die Rumis, die haben ein Versteck im Untergrund. Das habe ich gar nicht gewusst mit den Titanen. Ist das so? Oh, da läuft jemand um mit dem Teil. Okay, interessant. Es läuft jemand um. Lass bitte ein lame Ivarok sein. Zuerst müssen wir ihn mal noch finden. Sehe ich gut, he? Okay. Die nehmen wir natürlich mit. Man kann nie genug Donnerblumen haben. Ah, da ist er. Ah, ein Hinox. LOL. Einfach ein Hinox. Okay, ja, der ist ja lame. Ah Mann, komm. Ich kann dein Auge treffen. Ah lol, was machst du? Ah. Sonst machen wir es halt einfach so. Ja, aber irgendwie nicht so Lust, irgendwie in die Höhe raufzuklettern. Was machst du? Bist du irgendwie so? Das ist auch ein bisschen gaga. Ah. Können wir mal darüber reden, wie top motiviert und happy Steffi heute ist? Hey, ich kann Zelda spielen, ich meine, was will man mehr? Aber das Ding ist, ich muss da wahrscheinlich gleich noch schnell rauf. So, genau, zu dem da hier muss ich jetzt nämlich. Du, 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 du. Thank you. Dann tun wir jetzt hier noch. Moment, wir nehmen den da hier. Ein Leuchtsteinli. Ja, falsche Richtung, falsche Richtung! Mamma mia. Gut, dann haben wir nämlich den auch cleared. Also die Höhle. Es hat anscheinend irgendwie 147 Höhlen. 147! So, jetzt dürfen wir ihn wieder raustragen. Yay. Ja, 147 Höhlen gibt es anscheinend. Ich habe noch nicht so viel. Das kann ich doch schon mal sagen. Springt über auf dich. Das ist doch schön, Nico. Das freut mich. Das heisst, meine Motivation ist ansteckend. Sehr cool. I like this. Und zum Ende wird SOS immer hektischer, weil sie wissen, dass sie sterben werden. Nein, ernsthaft? Oh wow. Das habe ich gar nicht gewusst. Das ist wirklich creepy. Hey. Holy shit. Das Spiel ist voll teuer. Was ist teuer? Tears of the Kingdom oder was? Du spielst etwa irgendwie 300 Stunden, also von dem her, es ist gar nicht teuer. Gar nicht teuer. Ich finde es den Preis voll gerechtfertigt. Ich habe mir sogar Collector's Edition geholt, wo ich es wirklich, wirklich fair finde. Das ist so ein geniales Game, wirklich. You Dreamer, you. Ja, genau, you Dreamer. Bei Vah Ruta hört man das SOS am meisten. Schon. Oha, krass. Das habe ich wirklich gar nie mitbekommen, irgendwie. Krass. Kannst du das schon mal anhören? Ja. Also ich meine, ich habe es ja zweimal habe ich das gespielt. Aber das habe ich nicht gewusst, dass man das SOS Morse hört bei den Titanen. Krass. Krass, krass. Ich bin immer noch voll hyped drauf, wo ich wissen will, was die Geheimsprache gehört, also was es bedeutet. Nein, was wollte ich mit dem? Gang weg. Oder im Trailer hört man die ja so super gut. Und wenn man ins Schloss runtergeht, also ich war auch schon im Schloss unten gewesen, wenn man dort unten ist, hört man das auch, also unten innen, dort, wo man im Trailer, wo Zelda runterstürzt, dort bin ich schon gewesen. Und dann hört man ja da die mystische Singsang. Und das ist wirklich creepy dort unten. Und ich wollte immer noch wirklich so unbedingt wissen, was es heisst. Ja, aber vielleicht ist es eben wirklich irgendetwas rückwärts. Aber ich wollte halt wissen, was es heisst. Es ist so gruselig, Mann. Ah, ja. Was hast du von der teureren Edition, also von der normalen? Hä? Ich verstehe die Frage nicht, Highway Racer. Ich habe einfach Collector's Edition gekauft. So. Da ist noch eine. Ah, ich kann nicht mal oben runtergumpen. Das ist vielleicht sogar einer, wo ich dann mal. Ja gut, so weit weg ist es auch nicht. Gehen wir daher. Irgendwann muss ich dort mal noch in die Höhe. Da fehlt mir nämlich sicher noch irgendein Schrein. Ah. Es gibt ja einfach die normale Edition und es gibt die Collector's Edition. Also ich glaube nicht, dass es eine Collector's Edition noch gibt, aber ich habe mir es einmal sofort gekauft. Und ich habe den Controller habe ich, und die Switch-Hülle. Dings habe ich jetzt nicht. Switch Edition. Also die Limited Edition von Switch, die habe ich nicht. Ich bin schwer am Überlegen, aber im Moment kann ich es mal noch lassen. Es ist zwar schon schön, aber ich denke mir so, warum soll ich etwas kaufen, wenn Wenn das, was ich habe, ja funktioniert. Und ich tue ja, also sie ist super für wenn man online spielt und sie ist vor allem gäbig, wenn man wirklich viel im Handheld-Modus spielt. Aber, ach nö, die Ernst. Ja, ist gut, warte. Let me do that. So, wo ist das Ding wieder? Ich nehme meistens fürs Masters. Ah, ich bin in einem Kampf und das geht jetzt nicht, oder wie? Are you kidding me? Ah, ich bin im Boden. Darum geht es vielleicht nicht. Ja, jetzt. Oh, wo ist es jetzt? So, jetzt. Danke. Ah! Ich bin voll im Zeug rumstudieren, wenn die anderen am Kämpfen sind. Dings wollte ich noch dran an mein Schild machen. Der da hier. Ah, ich bin wieder am Boden. Oh, stang auf, Link. Echt jetzt. Bis ich das alles geschafft habe, hey, ist der Kampf durch. Schau mal. Hier, schau. Einfach, dass ich auch noch mal einmal draufgehauen habe. Hey, nein, so useless. Oh Mann. Oh, sie machen einfach auch nicht mehr kaputt. Das ist aber praktisch. Was? Nur Emote-Chat? Oh wow, okay. Ja, ist gut. Danke vielmals. Ah. Was, bei der Collector's Edition hast du, glaube ich, noch einen Notizblock dazu bekommen. Also ein Büchlein, glaube ich, ist drin, ja. Ich weiss es ehrlich gesagt gar nicht mehr, sollte mal wieder reinschauen. Ein Pins hat es drin, ein Artwork-Book, das ist auch ganz toll. Ja. Und ich glaube, ein Buch. Ah, da unten ist er. Oh, das ist mal wieder ein normaler Schrein. Ja! Mit einem Rätsel drinnen. Oh, Achtung. Immer die Schreinrätsel, die sind ganz interessant. Denke mir aber so, ja, Sensor, merci vielmal. Ich weiss, dass es eine Schreinernähe hat. Dann muss man es nicht noch länger irgendwie und mehr wollen, probieren zu sagen. Ich bin ja schon auf dem Weg dorthin. Siehst du es nicht? Oh. Ah, echt jetzt? Ich bin gewappnet! Haha! Siehst du jetzt? Nichts kannst du mir anhaben. Nichts. Lame. So. Mit dem Pilz am Schild. Ich weiss das mit dem SOS auch nur durch YouTube. Da piepst was. Ey, so mühsam, echt. Oh no, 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 no. Oh, Schwenka. Ich brauche doch den Rubin, hallo? Der blaue Rubin. Wer den Rappen nicht ehrt, ist des Frankens nicht wert, oder? So. Okay, ein normaler Schrein. Mal schauen, was wir hier müssen machen. Guter Durchschnitt. Guter Durchschnitt, okay. Da geht's runter. Okay. Weird. Ich kann ja bei diesen Dingen nicht klettern. Aber, oh, ich habe eine Ahnung. Oh, ich habe eine Ahnung. Moment, Moment, das muss klappen. Ja, danke schön. Wäre Final Fantasy 16 mal was für dich? Für zum Streamen. Also wir haben uns auch schon überlegt, ja. Das Ding ist halt, ich glaube, wir haben keinen Key bekommen. Ich glaube, aus diesem Grund haben wir das nicht können streamen. Aber wir haben es natürlich auf dem Schirm gehabt. Natürlich. Selbstverständlich haben wir Final Fantasy auf dem Schirm. So. Und das sind runtergefallen hier. So. Ich lerne meine Blu-ray schon aus, wenn es nur an dem liegt. Nein, aber dem liegt es nicht. Nur. Also nicht nur effektiv. Oh, okay, wir brauchen einen Schlüssel. Wir brauchen einen Schlüssel. Okay. Okay, wo könnte der Schlüssel sein? Hier geht es um ins Bodenlose runter. Ja. Wo hat es hier einen Schlüssel? Hä? Hä? Are you kidding me? Also da innen werden sie ja wohl hoffentlich nicht sein. Das wäre eine schöne Verarschung. Hm? Okay. Irritation is big. Irritation is very big. Dort! Dort ist noch eine. Ich habe sie gesehen. Ich habe sie gesehen, ich habe sie gesehen, ich habe sie gesehen. So, ah, Zelda wieder, hä? Unglaublich. Tricky. Tricky Sache. Sonst sieht man die nicht, Mann. Okay, das nehmen wir aber mit hier. Du kommst mit. Also, dort ist sie. Gut, das ist nicht so schwierig. Ich glaube, wir brauchen nur eins. Touchen wir das hier dran an. Das ist ein bisschen im Weg. Wobei, eigentlich muss ich das gar nicht machen. Ich weiß nicht, warum ich das mache. Moment. Ich muss einfach das Gewicht haben. So. Oh, es längt auch doch nicht. Ah, es längt auch nicht. No! Also, tun wir sie doch wieder dran. Ich muss schauen, wie viel Platz es da hinter mir ist. Nicht, dass ich plötzlich noch runtersegle. Einfach, weil ich nicht schaue, was hinter mir ist. So. Gut. There you go. Jetzt da rein. Gut, weiter geht nicht. Fies, hä? Der dort oben, den sieht man ja wirklich nicht. Ein frech. Nein, das ist nicht der Schlüssel. Es ist der Schlüssel. Schweinka! Schweinka-Game. Hä? Schweinka. So. Ich höre die Titans-Themes nie mehr normal. Der Kauf Für mich? Nö. Nö. Ich ha Tears of the Kingdom. Was brauche ich Final Fantasy? Das glaube ich dir, dass die Titanen-Themes nie mehr normal siehst. Ja, das kann ich mir echt gut vorstellen. Okay. Ich gehe schnell Dings holen. Das kommt mit. Das macht es einfach einfacher. Okay, der Klo ist gut. Ja, den bringen wir nicht mit rein. Aber das hier, das bringen wir mit rein. So. Okay, ist gut. Wir drehen es noch. Ich nehme es echt mit. Echt, wo ich faul bin. Komm, komm. Yes. So, das geht schon irgendwie. Ja. Wunderbar. Ah! Wieso nochmal nicht das gewusst, dass es nicht wird funktionieren. Aber auch nicht so tragisch, weil was wir jetzt werden machen, ist ganz einfach, wir werden die Zeitumkehrung benutzen, aber erst nachdem ich das abgeschossen habe. Shit. Warum habe ich so Kackbögen? Okay. So. Ja, jetzt müsste ich vielleicht noch genug näher stehen. Wäre vielleicht nicht schlecht. Ist gut, machen wir das einfach nochmal. Oh Mann. So, beziehungsweise jetzt können wir das hier grabben. So. Und uns über. Ah. Ja, Gegengewicht, blablabla. Wer braucht Gegengewicht, wenn er die Zeit umdrehen kann? Please. Please. Braucht niemand. Wie wär's, bist du an New Game Level 51 und das beste Schwert fühlt sich an wie ein Zahnstocher. Oh. Was, wenn man nicht weiss, wie SOS auf Morse ist, hört man es. Ich weiss, wie es ist. Ja. Also. Ja. Also so drei kurze, drei lange, drei kurze SOS. Ja. Doch, doch. Ist the obvious. Das ist der erste Run im Story-Modus durchgespielt und ja, im New Game Plus es ist echt knackig, aber weil das tolle Schwert hat, darum let's go. Oh Mann. Das Ultima-Schwert, hey nein. Final Fantasy ist, glaube ich, auch sehr interessant mit all seinen lustigen Waffen. Ah, da wäre einer, he, noch gerade. Ich muss schnell schauen. Oh, jede Wette hier ist einfach ein Schrein drin. Oder da, 100%. Vielleicht sind so zwei. Ach, das wird mühsam. Dort raufkommen wird mühsam. Aber ja, darum machen wir es jetzt. Die Hardcore-Waffe, die einem ja schmackhaft gemacht wird nach dem Durchspielen. Was, welche Szene willst du skippen? Ich skippe eigentlich immer alles. Alles, was ich kann skippen, wird skippt. So, jetzt muss ich aber noch ein paar schnell Anpassungen machen. Hätte ich fast gesagt. Und zwar einerseits muss ich schnell schauen, wo ich überhaupt her muss. Also die Idee war, dass ich da hergehe. Genau. Und dann wäre es noch gut, wenn wir uns noch umziehen würden. Nicht wahr? Oh. Ah ja, das klappt ja schon. Ah, ich sehe ihn schon, der Dumme ist er. Also, wenn ich das Geld hätte, würde ich mir die Schwerter als Replika schmieden lassen. Ich glaube, das müsstest du nicht mal schmieden. Jede wette, dass es das schon gibt. Die ganze CGI-Szene mache ich. Was, manche gehen gefühlt 10 Minuten. Ja, aber das ist doch cool. Ich finde das cool, wenn so Szenen, also wenn so Cutscenes noch so lang gehen. Ich finde das nice. Ein bisschen wie einen interaktiven Film noch so hast, so zusätzlich. Ich finde das mega cool. Also was willst du mich erinnern, Andy, vom Stream? Dass du dort mal reinhörst? Nein, ist einfach gut. Ich glaube dir so. Ich werde das nicht hören. Ich finde so Sachen ultra gruselig. Ich finde ja die Dings hier so creepy, aber ich will gleich wissen, also was es ist. Also was es heisst. Denke auch selber dran. Also vielleicht lasse ich den irgendwie am Wochenende mal rein oder so. Lol, das ist schon wieder nur ein Raurus-Schrein. Hä? Ich bin ein bisschen lucky heute irgendwie. Was sie? Was, Lavandia? Was ist denn das? Hey, wieso ist ja alles Raurus-Schrein? Also ich sage nicht, dass es nur Raurus-Schreine sind, aber es ist halt so, what? Why? Wie kommt's? Das Götterdämmerung. Ist das so ein Dings? Ein Schwert, das so heisst. Lavandia ist aus der Pokémon Beta. Okay. So, also jetzt sind wir da gewesen. Das Nächste wäre in dem Fall das. Jetzt bin ich gerade am Überlegen, ob ich einfach so laufen oder irgendwo habe ich etwas gesehen hier in der Nähe. Da hinten. Vielleicht können wir einfach mit dem Boot gehen. Das könnte tatsächlich noch funktionieren. Andersrum. Was ist das da hier? Ah, da können wir sogar noch. Excuse me, würdest du da echt bitte nicht abhauen? Oh, das ist ein bisschen weit vorne. So. Ja, ich glaube, wir gehen mit dem. Ich muss schnell kehren. Hey, geil. Ist aber schon cool. Also ich finde es super. Ich finde Tears of the Kingdom echt nice. Man hat so viele Möglichkeiten, wie man so schnell durch das Zeugs durchkommt. Ich finde das echt cool. Oh, das ist ein Leun. Moment, den muss ich markieren. Da wuselt ein Leun rum. Ich muss erst meine Rüstung upgraden, bevor ich dorthin gehe. Oh nein, die sind doof. Da die Paramagos oder wie sie heißen, Pyromagos. Die habe ich nicht gern. Die nerven mich. Die lachen so blöd. Ja, da ist er. Nice. Bong, bong. Egal. Der Rest laufe ich. Ich glaube, in welchem Game Flüge auf Fahren ist immer nice. Das ist es so, ja. Das ist es so. Und ich finde, das haben sie echt gut implementiert hier. Das muss man ihnen echt lassen. Nintendo hat das Spiel einfach zu einem Masterpiece gemacht. Es fühlt sich eh alle Nebenaufträge erledigen, bevor du die Story weitermachst. Ich glaube, das lohnt sich irgendwie überall nicht. So, Kugelpfad. Aha. Also, was kann ich das? Da haben wir eine grosse Kugel, die rein muss. Ich gehe mal davon aus, dort müssen wir rauf. Dann geht es rein. Okay, wir müssen die Kugel wahrscheinlich irgendwie da runterbringen. Alles klar. Also da ist einmal die Kugel. Was ist denn da? Aha. Och, Menno. Ah, komm ich rauf? Okay. Jetzt auch auf PS5. Hast ständig Angst gehabt, dass es das Qualma anfängt. Nein, wirklich. Wow. Also. Oh, das war knapp gewesen. Holy shit. Warte mal, dass ich da. Komm ich da rüber? Ja, yes. Nice. Ich habe gar keine PS5. Ich habe immer noch einfach nur die Switch. Oh, Scheiße. Switch und ich bin happy damit. Und natürlich der PC. PC darf natürlich schon nicht fehlen. So, dann wir da rein. Nein, ich will nicht föteln. Ich will nicht föteln! So. Bitte durch die Kugeln aufsteigen, danke. Okay. Da kann man nichts machen. Ah, ich glaube, ich weiß, was man kann machen kann. Das sollte eigentlich so funktionieren. Eventuell. Ah, oder auch nicht. Moment. Soll sie runterfallen? Yes. Gut. Habe ich es doch richtig im Kopf noch gehabt, dass das sollte klappen. Gut. Hä? Muss ich den da drauf tun? Könnte eigentlich ja nicht, oder? Das könnte dem nichts tun. Ah, ist das, wenn wir die Kugeln verloren gehen, dass ich dann die Kugeln zurückbekomme? Wenn sie schon da unten sind. Das ist nice. Ah, okay. Ja, jetzt weiss ich auch warum. Gut, danke für das. So, machen wir das nochmal. So, there you go. Bong. Und soweit ich weiss, wollen wir nämlich nur die Kleine. Wir wollen nur die Kleine. So. Das sollte eigentlich schon gewesen sein. Muhahaha. Muhahaha. Sehr gut. Was in Lavandia soll es einen Song geben, wegen dem Kindersui. Oh, wow, okay. Heftig. Im Grafikmodus muss ich ein bisschen arbeiten, aber man putzt seine Konsole ja auch regelmässig, oder? Oder? I don't know. Ich kenne, glaub, niemanden, der seine Konsole putzt. Ich glaub, da bist du der Einzige im Fall. Jetzt habe ich noch etwas gesehen auf der Karte. Was ist hier? Ich glaube, ich muss schnell daher schauen. Das, nein, nicht das. Das sieht irgendwie interessant aus. Ich muss schnell dort hinten. Es sind einfach Elche hier. Oh, gut. Ist da. Normalerweise kann man die nicht mehr reiten. Aber ja. Ja, scheucht alle auf. Danke für nichts. Immer die Wölfe. Okay, es hat nicht funktioniert. Egal. Laufen wir halt. Ist ja nicht so weit. Frech! Kann ich da rauf? Nice. Bitte sag ich rauf. Oh, warum gibt's die, wenn man auch nicht rauf kann? Echt? Hey? Ich finde, es sieht suspekt aus. Das ist fake. Da, hier. Ah, okay, ja. Nein, tschüss. Das ist ein Ding. Das ist so ein Eis-Ivarok. Ja, fair. Macht Sinn, dass er da ist. Und vor allem hier ist noch gerade ein Hinox nebendran. Oh gut, hier. Ein schwarzer dann noch. Gut, ja, aber dann haben wir die hier gemacht. Wunderbar. Ich bin happy. Dann gehe ich zu dem. Die Frage ist, wie komme ich da her? Ah nein, zu dem kann ich nicht. Zu dem kann ich noch gar nicht. Oh, der wird tricky. Der wird tricky. Ich glaube, ich brauche zuerst die Yiga-Ausrüstung, dass ich überhaupt dorthin kann. Ha, spannend. Ja, in diesem Fall machen wir den da hier. Also den habe ich letztes Mal nicht geschafft. Mal schauen, ob ich ihn jetzt herbekomme. Es gibt genug Clips, aber die haben auch schlecht belüftet. Okay, krass. Was heisst auf der PSN genau gleich wie hier? Wenn es willst, kannst du mir oh, Friends Request schicken, dann können wir mal eine Party machen. Cute! Yes, machen das, ist doch schön. So. Ah ja gut, hier muss ich es zwar eigentlich gar nicht machen, wo wir irgendwie in einen Schrein hineingehen. Aber egal. Oh nein, hoffentlich ist es nicht. Oh. Oh no, ich glaube, ich weiss, welcher Schrein das ist. Das ist so einer, wo man nackt ist. Glaub's. Ja, genau. Mann. Ah, ich habe die nicht gern. Die sind mühsam. Die sind blöd. Sicher noch mit Elektro ausgewichen. Ja, das macht es auch nicht besser. Mit der Grossprügel. Ja gut, das ist auch nicht besser. Gut, jetzt habe ich ein bisschen mehr Herzchen, als als ich letztes Mal hier war. Als ich letztes Mal hier war, hatte ich irgendwie nicht so viel Herzchen gehabt. Aber ja, da hatte ich irgendwie nicht so Bock gehabt. So. Was haben wir hier alles? Vor allem, ich mache die aber einmal und wenn ich sterbe, habe ich keinen Bock mehr. Oh shit. Oh! Ja, lol! Wow, habt ihr das gerade gesehen? Das gibt's doch nicht. Hure Assi! Hey, nein! Oh, super. Ey. Ja, ist gut, hast du fertig. Also, ich wollte zu dem wechseln, merci. Oh ja, komm durch, komm. Der verbrötelt es dort einfach, das finde ich auch gut. Ab ins Wasser mit dir. Wasser ist nämlich ihre grösste Schwäche. Komm, mit dir auch ins Wasser. Komm, komm, komm. Ja, wunderbar. Gut. Ah, gehen wir da rauf zum anderen Monsieur. Was ich davon halten würde, von was? Der Song ist gruselig. Tschüdelü. So, alle im Wasser gelandet, wunderbar. Seht ihr, jetzt habe ich for free habe ich ganz viele Waffen. Oh, jetzt komme ich nicht mehr raus. Das ist auch gut. Und noch dort hin. Da oben ist noch einer. Ja, motzt doch ein bisschen rum. Treffen musst du aber auch noch können, he? Das ist dir bewusst. Ich glaube, das ist sogar noch das einzige Konstrukt, das noch lebt. Ja, gehen wir da mal rauf. Habe ich eigentlich ein Schild? Nö. Ui, was ist denn hier aus? Hm, egal. Gehen wir zum Konstrukt. Das ist das Letzte, was noch lebt von dem her. Es kommt im Fall niemand helfen, gell? Einfach, dass du es weisst. You are dead and alone. Oder andersrum, you are alone and dead. Eigentlich verdammt gemein. Ja gut. Es war doch nicht so schwierig. Also, ich gebe einfach auch in die Schreine rein. Also probiere sie einmal und wenn sie nicht auf Anhieb schaffen, gehe ich wieder raus. Weil die verdammt nervig sind. Aber dann habe ich wie irgendwie noch, keine Ahnung, 7 Herzchen gehabt oder so. Das ist noch ein bisschen etwas. Hui, was ist denn das für eine Waffe? Hey? Kann ich irgendwie austäuschen? Irgendetwas, was nicht so strong ist. Die da hier, hä? Ja. Ah, wobei. Mal, das ist ein Schwert. Nehmen wir es. Ist gut. So. So, Leute, ich haus. Das war's für heute. Steffi, weiterhin gutes Gelingen und ein schönes Wochenende. Immer genug trinken, gell? Bis zum nächsten. Hey, dir wünsche ich auch ein ganz schönes Wochenende. Auch du trink genug, pass auf dich auf und wir sehen uns in diesem Fall ja, wahrscheinlich in 2 Wochen oder so. Am Montag. Mach's gut, ciao. Södeli. Boomerangs. Eieiei. Also. Gut, das haben wir auch gemacht. Da ist nochmal einer einfach. Okay. Da ist auch nochmal einer. Portal müssen wir schnell dorthin. Wir sind ein bisschen näher. Der da hier. Da hinten. Ach. Das ist schon gut. Okay. Ja, nein. Jesus Christ. Das ist Treibsand. Da gehen wir nicht einfach so her, wenn wir lustig sind. Machen wir das am besten. Von hier aus können wir sicher fliegen. Ja, das ist gut. Das ist gut. Das ist schon mal gut. Jetzt hätte ich gerne irgendwie ein Stück Holz oder etwas. Ach, dann machen wir es halt so. Das ist langsam, hey. Das ist echt langsam. Was von deinem PS-Bild? Wieso? Was sollte ich davon halten oder nicht halten? Das ist doch cool. Hast du sie Discord gepostet? Post in Discord, dann kann ich es auch anschauen. So. Ich muss in die Richtung. He? Ah, ich sehe ihn sogar schon. Lul. Ist gar nicht so weit weg. Gut, wir sind in der Wüste, das kann täuschen. Ah, oh, come on. Nervst. Immer die Yigas, hä? Das ist ja nicht besser. Immer die Geräusche, die machen, so lustig. Ja, danke, ich weiss, dass es ein Schrein in der Nähe ist. Aber es ist gut, dass du mich auch noch mal darauf aufmerksam machst. He? Es ist speziell. Okay. Hast du Discord gepostet? Muss ich schauen? Also darf ich schauen? Hast du mich getaggt? Mann, du posten! Was wartest? Es hat sicher irgendetwas mit Elektro zu tun. Sehr viele Schreine in Gerudo haben irgendetwas mit Elektro zu tun. So, bin noch dran. Okay, ist gut. Es ist gibst Bescheid, sobald du es gepostet hast, dann schaue ich nämlich gerade sofort. So, was haben wir hier? Feuertanz. Ja, Feuertanz ist auch interessant. Das heisst aber, ich muss eine von meinen Waffen opfern. Ach, ernsthaft jetzt? Ich opfere einfach nicht so gerne Waffen. Aber was muss sein? Die auch. Ja, nein, das ist die da hier. Die ist ein bisschen useless. Vor allem verbricht sie sowieso gleich. Gut. Und jetzt? Muss ich mich selber anzünden, oder was? Ne. Ah! Ich muss jetzt irgend... Oh? Das ist irgendetwas. Ah, muss ich eventuell... Oh! Das Könnte noch interessanter Gedanke sein. Was, wenn ich sie gar nicht muss haben, sondern ich muss sie so anzünden. Und dann muss ich sie da rauf tun. Aha. Haha. Das heisst, ich muss gar keine Dings. Oh lol. Gar keine Waffen opfern. Ich hoffe es zumindest nicht. Und hier? Was passiert hier? Okay. Ah, ich muss irgendetwas. Nein, das kann ich doch sicher. Oh, Moment. Nein, das geht nicht. Okay, schade. Okay, that's tricky one. Das kann ich auch nicht. Das geht nicht. Da ist etwas. Also da könnten Sachen rauskommen, oder wie? Also es ist auch wieder in drei Platten. Okay, hä? Hä? Ah, muss ich Feuer machen? Wieder, oder was? Ah, nein, natürlich. Ich kann die da drauf stellen. Ach, okay, das hat jetzt lang gedauert. Ich stelle die jetzt da drauf. So, und dann schaue ich, was passiert. Es langt nicht. It's not enough. Okay, ich muss mal schauen, was überhaupt passiert, wenn ich das runter tue. Was passiert denn? Ah, dann kann man. Ah! Okay! Ja, easy. Okay, wenn man weiss, was man machen muss, ist es natürlich einfacher. He? Die Frage ist, ist das hoch genug? Wenn ich hier durchgehe, dann hier und dann hier. So. Und jetzt gehe ich hier zurück. Das abstellen, du hier. Genau, so. Mal schauen, ob das langt, sonst muss ich es dann nochmal machen. Es hat gelangt, es hat auch gelangt. Und das dritte auch. Wunderbar. Schön. Easy, ja. Wenn man es mal durchschaut hat, ist es halt eben dann wirklich nicht mehr so schwierig. Aber man muss auch zuerst mal drauf kommen. Und die Fähigkeiten muss man halt auch können nutzen. Und manchmal denke ich wirklich so, ja, manchmal ist das so ganz tricky. Also, ja, es ist schon nicht immer gerade auf den ersten Moment gerade so obvious, was man muss machen. Das ist eben schon gut. Ah, GG, danke schön. Jetzt habe ich schon wieder 20 von diesen Segenslichtern. Hey, holy shit. Hast du es rein da? Okay, nice. Kann ich jetzt gleich schauen. Off-Topic. Sehr gut. Spoiler. Oh mein Gott, das ist gut, das ist gut. Das ist gut, ich weiss, warum du das gesagt hast. Hey, kein Kommentar. Ich judge nicht. Ich judge nicht, Leute. I don't judge. So. Oh, da ist noch eine Höhle, die ich noch gar nicht fertig gemacht habe. So. Dann gehen wir jetzt gerade die Höhle besuchen. Aha. Ich muss gerade überlegen, irgendetwas wollte ich machen, ich weiß gar nicht mehr, was. Ah, ich komme mal wieder bei den Tieren vorbei. Wobei eigentlich ist. Ach ja, ist ja nicht so schlimm. Also wie findest du das Erste? Wie meinst du das Erste? Es sind ja zwei. Aha! Es ist ein bisschen klein. Erkenne ich nicht. Was ist es? Genau, was heisst so? Daher wollte ich wollen, genau. So. Oh, Moment, das ist ja ein Turm. Das heisst, ich kann eigentlich eine kleine Abkürzung. Also, ich muss nicht überrennen. Darum gehe ich mit dem Turm. Nichts leichter als das. Beziehungsweise, ich muss schnell überlegen. Ich muss schnell die Karte auftun. Wenn ich nämlich schon da bin, Okay, nö, da muss ich sonst mit etwas mal gehen. Das Labyrinth muss ich da mal noch machen. So, lass guckseln. Wo die Höhle ist. Hier unten dran sollte es irgendwie sein. Ah, hier. Hier ist der Eingang. Nice. Also hier fehlt mir noch ein Rumi. Also nicht ein Rumi, ein Maoi. Ja. Ist was. Ja, aber es reut mich. Es reut mich. Da, wir nehmen den hier. Wow. So. Also irgendwo hier oben in diesen Höhlen ist ein Maoi. Und dann noch mit Feuer. Kann man die eigentlich zurückzügeln? Nein, kann man natürlich nicht. Heiss. Komm, hab die Zunge raus. Nicht auf mich. Jetzt. So lustig, wie die immer so lachen. Aber die meisten Sachen sind ja voll useless dort drin. Es sind zwei GTA-Charaktere. Okay, ja gut, von denen habe ich leider echt keine Ahnung. Ich spiele nicht GTA. Gut, da hinten bin ich aber schon gewesen, aber da ist kein Maoi. Ja, gehen wir wieder. Dann schauen wir, was wir da noch finden. Nee, Moment, für was habe ich Dings da? Komm. Ach Gott, der war ja richtig eingesperrt gewesen. Hallo? Das ist ja richtig eng. Frech. Okay, ja, damit rechnet doch auch niemand, dass der da drinnen ist. Gut. Da haben wir noch einen. Gehen wir da rauf. Ah, bitte keine Bilder von... Von was? Nico, ich ha gesagt, er soll es posten. Ist doch alles gut. Wenn ich sage, jemand darf etwas posten, dann ja, please. Oh, es ist ein bisschen kalt. Oh, ja, das ist schon gut. So, hast du ein bisschen kalt draussen? Ist ein bisschen zu leicht angelegt? He? Ja. Also sogar freezing. Lol. Okay, es ist freezing. Dann wir das hier noch. Ich kann... Woher wollen? Ah, hier. Das schaffen wir vielleicht sogar. Hä? Wie habe ich da jetzt markiert? Mit was? Aha, mit dem da. Oh Gott. Nein, das da hier. Ich muss sagen, hä? Irrité. Oh nein, ich will nicht in die Schreine rein. Nein, ist gut. So. Ah, ich sehe ihn. Dort ist er. Ja. Das ist gut. Nein, du hast es gut gemacht, Nico. Merci vielmals. Ich habe es ihm erlaubt, beziehungsweise ich habe nachgefragt. Von dem her alles gut. Alles Gute so. Don't panic! Hey, salut, wie geht's dir? Wie geht's? Wie steht's? Oh, jetzt ist gerade. No! Och, vor allem, warum gehst du so in die Grotte rein? Wenn wir dort sind, können wir eigentlich dann noch das Labyrinth anfangen. Wobei, jetzt sind doch wieder 2 Stunden durch, hä? Ah Gott, Zeit, die rast. Immer wenn es Spass macht. Super, Freitag. Danke, Saviado. Ich kann mich nicht beklagen. Überhaupt nicht. Wie du sagst, Freitag. Gleich Wochenende. Und ich kann Zelda spielen. Also ich kann mich wirklich nicht beklagen. So. Was hast du schon gemacht, so Schönes? Oder beziehungsweise hast du Pläne für ein Wochenende? So, vielleicht fast interessanter. So. Kreative Wegfindung. Oh, okay. Sie verlangen ein bisschen etwas von uns. I see. Weiter rauf kann ich gar nicht. Aber das langt. Gut. Oh Gott, wo muss ich durch? Help! Da oben ist eine Kiste. Okay, ja gut. Das ist, glaube ich, das kleinste Problem sein, oder? Yes. Scheint zu funktionieren. Sehr gut. Oh ja, viele kann man auch nie genug haben. Merci vielmals. Den nehmen wir mit. Geh mal davon aus, den werden wir brauchen. Wobei ich jetzt auch noch eins kann. Okay. Aber. Aha, ja gut. Wahrscheinlich brauchen wir sogar beide, so wie es aussieht. Oh gut. Kann ich auch nicht nehmen. Beziehungsweise. Oh. Ja, das war jetzt wahrscheinlich keine gute Idee gewesen. Ja, kreativ hat es geheißen. Ah. Wie machen wir das auch jetzt am besten? Ha. Kann ich es irgendwie? Ich sehe nichts. Ja, ich meine, sie sind kreativ, nicht gut. Also von dem her. Machen wir das. Ich probiere jetzt einfach mal schnell etwas. Hey, also ich habe wirklich eine Idee, Leute. Also, hä? Wenn es schon heisst, kreativ, please. Langt das auch überhaupt? Das langt aber nicht. Aber, I mean, ja, nein, da ist noch ein kleines Dings dazwischen, hä? Es heisst kreativ. Nicht gut. So. There you go. Niemand redet von gut. Niemand redet von gut. Was ist das? Was kann das? Moment, ich muss noch Waffen wechseln, sonst ist es weird. Ah, da geht's so rauf. Okay. Ah, wir müssen dort rauf irgendwie. Heisst das? Wir können uns eventuell katapultieren oder auch nicht. Andererseits, ich frage mich, ob wir das wirklich brauchen. Komm, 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 komm. Oh. Oh, lul. Okay, ich stehe mal hier drauf. Mal schauen. Wie hoch mir das rauf? Okay, definitiv zu wenig. Oh, okay, super, super lame. Oh, no. Ah, yeah. Eigentlich noch nicht gross geplant. Wir schauen, wie das Wetter macht, und je nachdem spontan. Und ihr habt sonst so grosse Pläne? Nein, ja, gar keine grosse Pläne. Überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Ich bin auch froh, dass ich einfach mal nichts habe. Also von dem her. So. Wir machen das jetzt Cheater-Style. Also Cheater-Style. Das Game erlaubt, also von dem her. I don't care. So. I mean. Ja, ganz ehrlich, was sollte ich mit allen katapultieren, wenn ich einfach rauflaufen kann? Das ist so toll an diesem Game. Es hat mehrere Lösungswege, okay? Für den gleichen Schrein. Das ist super. Super. So. Ja, nein, für mich ist, glaube ich, ein Dolce far niente angesagt. Jetzt übers Wochenende. Hat jemand von euch Stray gespielt? Ja, ich habe Stray gespielt. Ganz cooles Game. Sehr creepy. Teilweise. Sehr, sehr creepy. Aber das, was creepy ist, ist auch irgendwie, macht nicht viel Sinn, storytechnisch. Aber sonst ist es ein cooles Spiel. Warum meinst du? Ah, Sonnenuntergang. Oh, die Luft glitzert. Es ist so schön. Sonnenaufgang. Wow. Die Luft glitzert einfach. Seht ihr das? Oh, das ist vom Schnee. So schön. Das ist doch cool. Ah, ich liebe so kleine Details. Ah, wirklich sehr. Da unten ist das Labyrinth. Da gehen wir jetzt als Nächstes her. Wie habt ihr das gefunden? Die Viecher sind gruselig. Welche Viecher? Stray habe ich auf Platin. Lol, okay. Nein, ich finde die Augen finde ich super weird. Richtig schöne Story gewesen. Ja, aber das mit den Augen hat in meinen Augen gar keinen Sinn gemacht. Also wirklich nicht. So, gehen wir mal daher und schauen, was sie da von uns wollen. Gut, so. Und nein, man kann nicht einfach reinfliegen. I tried. Das geht nicht. Also, Tagebuch lesen. Forschungstagebuch. Tauros Interpretation der Sonau-Schrift zufolge ist Folgendes in die Steintafel eingraviert: Dem, der die Ringdrachen tief im Innersten des Labyrinths erweckt, winkt ein reicher Lohn. Gut, das ist überall das Gleiche. Da sich Tauro bereits der Erkundung anderer Ruinen widmet, werde wohl ich die Arbeit hier zu Ende bringen müssen. Zum Glück habe ich nicht noch genügend Eicheln und Nüsse vorrätig, um mit dem Weg zurück markieren zu können. Ach so, das ist wieder einfach so etwas. Okay, fair. Follow the path. Hänsel und Gretel spielen. Da durch. Gut. Yes. Das ist quite easy. Da müssen wir wirklich uns nicht selber durch das ganze Labyrinth durchboxen. Das finde ich noch chillig. Was wir jetzt machen, damit es noch chilliger wird und ich nicht einmal Herzchen dabei verliere. Nein, nicht das. Das nicht. Muhaha. Lalalala. Ah, oh shit. Es ist noch nicht aufgeladen und ich bin nicht im Untergrund. Okay, ist gut. Ist gut, es war nichts gewesen. Ich habe es gemerkt. Legen wir uns wieder normal an. So. Tag 2. Dass meine bisherige Erkundung all der Gänge hier zu keinem Ergebnis führte, kann nur eins bedeuten: Dieser letzte Gang wird mich an mein Ziel bringen. Leider ist es heute schon spät, sodass ich meinen Forscherdrang zügeln und hier den Morgen abwarten sollte. Was haben wir hier? Okay, da geht's weiter. Da nicht. So. Hallo Steffi und Chat, ein Gruß aus Bern. Hey, Gladiator. Ein Gruß aus Bern zurück tatsächlich. Merci vielmals. Hoffe, es geht dir gut. Hoffe, du hast eine gute Woche gehabt und hast jetzt tolle Pläne fürs Wochenende. Ist das die letzte Eichel? What the fuck? Hä? Ich finde die nicht mehr. Also das heisst, es muss ja eigentlich hier durchgehen, nicht? Ah, hier. Okay, ich soll sagen, geht's noch? Und da rauf. Sehr verwirrend. Hey, sag mal. Hä? Bin ich blöd? So sind die so selten? Aber da ist eine, das ist gut. Da ist nochmal. Dort. Da, okay. Da ist nochmal so eine Stelle. Okay, Tagebuch. Hauptsache es steht auf dem Tisch oben. Hey. Also die Viecher sind scheußlich, die Geschichte ist Hammer, aber es ist aber leider noch nicht fertig. Also, du bist noch nicht fertig? Ich muss wirklich fertig spielen, es ist wirklich fantastisch. Egal wie weit ich laufe, ein Gang gleicht dem anderen und das lebensraubende Miasma tut sein Übriges. Mein Verlangen, das Weite zu suchen, wächst, doch ich habe beschlossen, die Erkundung morgen noch fortzusetzen. Ich frage mich nur, ob mir genug Eicheln für die Markierung des Weges verbleiben. Ja, ich kann mal, also ich hoffe mal, dass er da weitergegangen ist oder so. Da, ja, super. Okay. Ist da noch einer? Ja, gut. Oh. Gehen wir da um die Ecke rum? Das ist okay. Ah, ist das nochmal... Ah! Nein, das ist schon mal eine Feuerstelle, das ist kein Tagebuch. So, da geht's weiter. Hier. Hier. Ich weiss auch, wie ich am Anfang einfach da durchgeklettert bin, wo ich ja kein Ding habe verlieren. Und jetzt ist es so easy. I don't care. So, sind wir hier. Vorschlag auf Tag 4. Endlich bin ich auf ein Relikt der Sona-Zivilisation gestoßen. Welch eine spektakuläre Entdeckung. Ich bin ja so froh, meine Ängste und Befürchtungen überwunden und die Erkundung fortgesetzt zu haben. Da mein Hintergrundwissen zu den Ruinen begrenzt ist, werde ich nun zurückkehren, um von meinem Fund zu berichten. Kannst du nicht mal rein, sauber? Ei. Okay. Ah, ich hasse das, das ist so gruselig. So, schnell rein. Schnell rein, schnell rein, schnell rein. Ich weiss schon, warum ich das sage. Es ist so, ah. Es hat nämlich so Hände dort und ich hasse die Hände, Mann. Ah. Ah, schon wieder so eine. Cool. Ja, gut. Sehr viel wirklich Schreine machen habe ich nicht müssen, so wie es aussieht. He? Was haben wir hier? Sono-Energiesphäre. Okay, nice. Gut. Also. 21. Ich weiss gar nicht, was ich mit all denen soll machen soll. Langsam habe ich so viel Leben und Ausdauer. He. Also nicht, dass ich mich beklagen will, so ist es nicht. Aber So, jetzt hier grossen Bogen rundherum machen. Das aktivieren. Das ist das Wichtigste. Steffi, wo hast du gespielt? Ist doch ein PS-Spiel. Nein, du hast so auf dem PC können spielen. Hast du Wildschweine? What? Eine weitere Tür hat sich dir geöffnet. Besuche die nördliche Seite des Labyrinths des Himmels. Gut, dann kommen wir aber nur den Umweg rauf. Aber ja gut, südliches Irrschloss-Prophezeiung. Ah, sehr schön. Gut, aber das habe ich in dem Fall auch geschafft. Sehr, sehr gut. Ja, von hier aus würde ich es eventuell überschaffen. Könnte noch sein. Aber es ist leider schon wieder halbe, Leute. So krass, wie schnell die Zeit vergeht. He? Ah, heftig. Aber ja, jetzt habt ihr mal gesehen, wie weit ich das so ein bisschen gekommen bin. Was ich hier so ein bisschen machen konnte. Und was ist krass? Ah, wegen dem PC, Mensch. Yes. So, genau. Also, Tears of the Kingdom, best game ever. Leute, es ist einfach uhu.